Oh, Scheiße, ich glaab, wir dauern. Wieder rund an die Seiten. Die Torte kummt ja noch. Ja, pass auf. Wer war denn do fertig? Der fix. Wieder drunten. Auf dem Boden der Tatsachen. Wer rennt do rum? Der Lumpe. Das is Miro. Oh, Scheiße. Hinnergehaut. Komm mit drei durch. Jetzt mit die Raffa. Miro, geh mol her do. Oder Lumpe, wo bist du hingekommen? Lumpe, du Schwein. Keine Sau mehr do, gell? Immer wenn du e bissel raffa möchst. Okay, Mann, wie schaut's denn aus? Also, wenn's mol fertig is, dann schaut's mol geil aus. Wenn's mol fertig wird. Ich sag dir eins, es dauert noch Stunden, bis ich do fertig bin. Bei die do hinten rein nimmer, oder? Do is emol der Bagger. Is ein guter Plan, wenn ich das wegrobb? Wahrscheinlich noch nicht, oder? Pass auf. Wo is das für einer? Der war ja fehl am Platz, tät ich sagen. Jetzt hab ich kein Dach mehr. Gibt es? Scheiße. Oh, da war es fort. Ja gut, wir haben noch einiges. Ich glaab, die dät voll mache. Ich mein, die werd ich schon brauche. Limestone Wall hab ich net dabei. Aber Limestone Wall kann ich craften, oder? Ja gut, locker. Hey, das liegt gleich auf der sicheren Seite. Alter, wo is denn der von der Schnauten, gell? Hier, der verfluchte Stein hier. So, jetzt hab ich fünf, sechs Reihen. Wir haben aber gesagt, das wären acht oder neun, oder? Oder mehr. Pass auf, da ist dann wieder Holz. Und da droben kennt ich noch aus. Also, oder? Muss passen. Wenn die net passt, dann weiß ich's aa net. Wart emol, das stimmt mir net, gell? Da pfuscht mer net rum. Okay, Rastaman, was sagst denn? Ja gut, das is a bissel hart, gell? Dass du das System findest. Weil mit a bissel System bist schneller da. Bei die hab ich. Also mächtig wird's, gell? Oder wenn noch aber. Peter, de rote Musik wird. Der war jetzt, oh Gott. Und so. So hier. Da passt der besser. Ja, ich sag mal, von vorne bist besser dran als von hinten. Da geht dann. Ja, da hier. Einer noch. Hey, der passt schon. So, dann brauch ich jetzt wieder meine Blöcke erst einmal. Weil die Reih da, die kann gleich mal wegscharren. So, scharrt sie weg. An den besseren Ort. Wo mir grad bei Hosentaschen ist. Ja, Frau Kohle. Bei der Doppelblock und Doppelblock. Theoretisch da, oder? Also, bumm, langsam geht's da hin. Da spricht er jetzt. Ja, wenn du. Ja, du. Ja, passt. Ja gut, die untere Reih, da komm ich von unten noch nicht. Halb so tragisch, gell, aber da oben. Da ist kreidlig. Da zeigt er seine ganze Hässlichkeit. Seine vollsten Pracht. Aber den werden wir schon hier. Seht das? Бырым жа натодын. Also ich sag, da bis dahinter kommen wir mindestens in die Aufnahme. Wie viel sind das? Acht Stück, gell? Bedeutet, da oben sollte ich mehr bauen. Sonst kann ich blöd ankommen. Der fix, der hängt irgendwo. Nummer 6. Nummer 7. Und da 8, oder? Hätt ich gesagt. Wenn du dich verzählt hast. Bedeutet, da geht's dann wieder runter. So, das war jetzt der verkehrt, oder? Du bleibst da, gell? Haben wir gesagt. Oh, Scheiße. Da ist Schluss mit meinem Gerüst. Ja, will er wieder helpen, da folge. Mit seinem Smash Hit. Dort brauch ich, wart einmal, zieh mal um. Da meine hängt da. So, jetzt hab ich da, wart einmal. Flinten baut. Das ist mein Kumpel. Geht dir das aus? Muss das gehen? Bete basto. Bin di nit basta vos i zannik. So, dann hammer wieder. Holt doch. Hette, Mann. Wobei, den brauch ich, wart emal. Jetzt die Blöcke. So, meine, geht mir nicht aus. So, meine, hängt doch. Ja, ohne Blöcke geht doch nix. Okay, Mann, un die rei. Bitte aa noch gleich mache. Wenn du schun do bist, oder? Aber ja, da muss ich doch nur mitten in den scheiß Außenraum. Un Steine hab ich schun. Fast 3000. Respekt. Des langt für die Ewigkeit. So, da geht's jetzt nach drunten. In die Tiefen des Bunkers. Ja, wieder, wie gesagt, die untern mach ich von unten. Da tut sich leichter. Alter Mann. Zwei Reihen noch. Zwei Reihen Holz. Un dann bin ich stolz. Auf beide Seiten. Balla, da hab ich schun nigeschustert. So, da fällt mir runter das Dach, oder? Aber zackig, seht das? Wenn's einmal läuft, dann läuft's. So, jetzt hab ich kein Dach mehr. Toll. Bestens ausgegangen. Aber sieht man schon was? Ein bissel, oder? Aber macht nix, wir haben vorgesorgt. Ich hab mal gleich hergerödelt. Hat noch Wood Wool. Und die Damen, weiter geht's. Aber das überspring ich nicht. Da waren die Beine zu kurz. Der Fix, der Backe, der schlägt noch rum. Wie die letzte Sau. Da ist immer doch ein Block drin. Also die Damen, was hat noch mal? Denn das Gute ist, da haben wir ein System. Da geht dann da hin. Ich glaub, das brauch ich nimmer, oder? Da oben muss ich auch nimmer. Aber zu meinem Glück hab ich noch die zweite Seite. Alter, wie komm ich um? So, und wieder mal der närrische Jäger. Den später jedes Mal, gell, wenn ich da unten bin. Wo ist das da? Da wieder ich. Da bin ich grad da nicht immer. Wird do schlimmer, kann ich sage. Oder deit es grad.